Die Leberwurst ist aber gut. Magst du auch Radl, weißt du? So ist das nicht lieb wie ein Hund. Da. Du blöder Hund, beißen musst du schon, nicht einfach so wie Schlucker. Da stickst du noch einmal dran. Hä, weißt du, hast du das auch gehört? Katz hat geschrien. Die tote Katz. Nein, ich hab nichts gehört. Du hast schon Halluzinationen vom Hallo sein. Hä, weißt du, hast du das jetzt gehört? Sag, hast du das gehört? Jetzt hat schon wieder blöd die tote Katz. Du spinnst doch. Das ist mir wurscht, dann hol ich jetzt einen Apfel für die drei. Auch wenn er noch so stinkt. Vielleicht hört's der. Wer hat Fried? Er muss ja schnell noch die Leberwurst zusammenfressen. Dass der Apfel nichts kriegt. So, da geh einer Apfel. Hey, was machst du da? Hör auf! Ich lass dich doch nicht rein, dass du dir ganz gut brunst. Entschuldigung, ja, kann nichts dafür. Ich hab so ein bisschen müssen. Was war denn das? Ja, Apfel, hast du das auch gehört? Ich hab's auch gehört. Du bist der Depp, Basti. Du bist der Dauert. So hat doch Katze wie blöd, wenn sie was zum Fressen wegen hat. Wahrscheinlich kann der Apfelkatz wegen seinem Hirntumor hören. Ja, das ist da heißen, dass der Apfel dann gar nicht mehr so blöd ist, wie er alle war. Vielleicht versteht er mich so gar nicht. Ich hab dich doch schon immer verstanden. Aber gefällt hast trotzdem nicht. Ja, was macht man jetzt da mit der Scheißkatz? Soll ich einen Tierarzt holen? Aber der kann da auch nichts machen, oder? Weißt du? Das ist ja der Geist von der Katz. Da kann der Tierarzt bestimmt nichts machen. Du musst ausziehen. Jetzt red doch gar keinen Schmarrn, halt dein Fotzen, weißt du. Niemals ziehe ich da aus. Ich hab einen Vertrag auf Lebenszeit. So eine billige Bude krieg ich nie wieder. Die wohne ich jetzt noch ab. Aber die Bude, die wohnst doch seit 20 Jahren schon ab. Und du jetzt deine Fotzen, sonst schleichst du gleich wieder raus, du Ekelbrunzer. Aber du brauchst mich. Ich bin der Einzige, der wo Katz hören kann. Wenn sie so streit, dann lauf ich eine Vieri und so einen Couch auf. Du sollst nicht schon wieder einen Couch auf, du Drecksau. Miau. Oh, oh, schon wieder. Jetzt gibt's doch nicht, jetzt hab ich's nur mal gehört. Jetzt spinnst du, jetzt hat's doch nicht ganz dicht. Halt jetzt einmal deine blöde Fotzen, Basti. Ich hör nicht, was mein Katz sagen will. Ja, aber Katz, wie stellst du dir das vor? Das geht doch nicht. Ich kann doch jetzt nicht ausziehen. Ich hab doch noch einen Ortfried und dann weißt du. Ortfried, was sagt denn die Katz? Halt bloß deine Fotzen, Ortfried. Die Katz sagt, dass du einmal aufhören sollst, dass du auf Couch auf zum Brunzen. Du kleine Drecksau. Die Katz, die sagt, dass wir eingeschläfert werden sollen. Du und ich, weißt du. Mei, ich bin nie froh, wenn sie zwei mal nicht mehr Satz. Dann kann ich endlich ausziehen aus der eiskalten Bude da heraus. Die bringst du nicht warm. Bloß feuchtes Holz habe ich draus. Wegen euch Grattler. Aber aus Holz soll ich am liebsten. Und ich erst. Ihr werdet bald gar nirgends mehr hier so ein Grattler.